Wenn diese eine Person immer auf Mutter schwört. Hey Bro, hast du vielleicht mein Schokocroissant gegessen? Ich schwör, ich freue mich den ganzen Tag darauf, aber ich find's einfach nicht. Nein, Bruder, hab ich nicht. Bro, du hast sogar noch Schokolade am Mund. Nein, Bruder, ich hab es nicht gegessen. Ich schwör auf meine Mutter. Mom, Alex, das kommt davon, wenn man auf seine Mutter schwört und lügt. Was? Marvin, du hast gelogen? Nein, hab ich nicht. Doch, hast du. Marvin, sag sofort die Wahrheit. Nein, Mom, ich hab nicht gelogen. Ich schwöre auf Alex. Okay. Wir nehmen einfach beide die Waffe runter und alles hat sich erledigt. Ja, und Marvin, du schwörst einfach nie wieder, okay? Versprich mir das. Ja, Bruder, mach ich nicht mehr. Ich schwöre auf meine Mutter. Nein.